Alexandra, frage die Karte, zeige mir einen Weg. Schönen guten Morgen zusammen, ihr Lieben. Wir machen heute ein Auswahlorakel. Eine Nachricht, die du dir aussuchen kannst mit Inspirationen für dich. Das hier sind die Sanssouci Cards von der Nadine Breitenstein. Gucken wir, was wir so hören dürfen. Hier nehmen wir mal 2. Ja. Na, jetzt finde ich wieder nichts. Ja. Ich nehme noch eine von den Lennys oder 2, je nachdem, wo mein Finger kleben bleibt. Es waren 2, dann nehmen wir hier auch 2. Ja, mal wieder das Kreuz. Was wäre ich ohne das Kreuz? Gucken wir. Wählt euch eine Seite. Ich kann mich heute sehr schwer entscheiden. Ich muss heute was dazu stellen, Leute. Ich nehme mal die Astro-Würfel. Lassen wir es nochmal wirken. Ich nehme diese Seite. Hier haben wir die Zahl 5, habe ich hier hingelegt. Das ist eine Veränderung, da geht man mit Schwung voran, man erlöst etwas. So, wir haben hier die heiligen 3 Könige. Eine Erkenntnis, eine Verehrung, Erleuchtung, sich auf den Weg machen. Der 6. Januar könnte ein Datum sein, das wichtig ist und ein wertvolles Geschenk erhalten. Das Bilsenkraut, Begrenzungen lösen sich auf. Ja, das ist eine tolle Sache, denn man hat so viel mehr Potenzial, man ist geöffneter. Man kommt über den Punkt hinaus, wo es vielleicht vorher keine Lösung gab und die Verbundenheit zur Anderswelt ist auf jeden Fall da. Hier geht es um das Thema Selbstständigkeit. Entweder ist es so, dass sich hier im beruflichen Bereich Möglichkeiten auftun, hier auch im Bereich der Selbstständigen. Für alle, die nicht arbeiten, ist es natürlich ein Thema, das Unabhängigkeit mitbringt. Und hier steht, bleib mal optimistisch, ein wertvolles Geschenk ist auf dem Weg, Träume werden wahr, steig jetzt nicht aus. Ne? Bewege dich. Hier geht es um körperliche Aktivität, um eine Art und Weise, sich und sein System auch wieder so ein bisschen wie sagt man, anzuregeln.
den Körper zu stärken, sich besser zu fühlen, ein bisschen mehr im Flow zu sein. Kann natürlich aber auch sein, dass man sich in irgendeine Richtung bewegen darf. Hier haben wir den Glücksbringer, jemanden, der dir auf dem kurzen Weg zu etwas Glück verhilft. Kann hier eine Person sein, eine weibliche, möglicherweise ein Auftraggeber, jemand, der dir irgendetwas auch zugutekommen lässt, eine Idee, eine Unterstützung, ein Geschenk, das du annehmen darfst. Mit dem Klee haben wir natürlich auch dieses Thema schicksalshaftes Glück, ne? Ein glücklicher Zufall, das Alltagsglück, kürzere Wege. Wir haben in Würde altern. Da geht es natürlich darum, wie regelt man alles, wie kriegt man alles unter einen Hut, das Arbeiten, das Ausruhen, das Bewegen, das, was man alles so zu erledigen hat. Wo kommen die Mittel dazu her? Wie geht man mit dem Thema an sich auch um, ne? Welche Thematiken hat man mit dem Älterwerden, mit seinem Aussehen, wenn eben das anfängt, ne? Dass irgendetwas sich von der Hülle verändert. Hier ist auch Reife, hier ist jemand, der gern gehört wird oder wo es um Austausch geht von Erfahrungen. Und es bedeutet auch, dass man die Jahre des Lernens annimmt. Hier kann es auch sein, dass man sich viel jünger fühlt, als man tatsächlich ist. Und dass man alles dafür tut, dass es einem rundum gut geht, egal wie alt oder jung man ist. Ja, Vorbereitungen auf den Ruhestand, etwas nimmt hier auch vielleicht Energie raus, so dass es nicht so viel Druck macht. Wir haben von den Glücksimpulsen, wir richten uns zu unserer wahren Größe auf und den Punkt Gedeihen. Finde ich jetzt hier sehr treffend, denn die Karte sagt, dass man im Prinzip tatsächlich ein großer Überlebenskünstler ist und man zur Entfaltung in Situationen kommt, wo andere sagen, das ist mir zu herausfordernd. Hier wird man groß, wenn andere klein werden und das passt hier sehr gut. Die wahre Größe wird gefragt. Und es geht darum, sich jetzt an neue Lebensumstände anzupassen, ohne davon überwältigt zu werden. Hier ist man in der Lage, über schwierige Aufgaben hinauszuwachsen. Man ist geerdet, stark. Indem du anderen von deiner Energie abgibst, wirst du im Gegenzug vom Universum mit Energie versorgt. Das habe ich persönlich schon oft erlebt, ne? Überall da, wo ich mich verausgabt habe, das bringt ja auch mein Beruf schon mit, habe ich irgendwoher wieder was bekommen. Vielleicht nicht von den Menschen, von denen du es erwartest, aber von anderer Seite. Vitalität, Wohlbefinden, alles möchte sich hier so ein bisschen regenerieren. Wir schauen, was die Vögel noch für ein Thema mitgeben. Das Rotkehlchen. Verweile in deiner Mitte und höre auf die Sprache deines Herzens. Du bist äußerst kommunikativ und sehr gewandt in deiner Wortwahl. Es ist Zeit, das loszulassen, was keinen Platz mehr in deinem Leben hat. Passt wunderbar, ne? Okay, schauen wir uns die andere Seite an. Das Kreuz lassen wir hier mal liegen. Was habt ihr Schönes? Die Laternen in der Nacht. Hier ist ein Vorbote für Erfolg, spirituelle Erkenntnisse, sich umsonst Sorgen machen, sich in irgendetwas irren, eine Meinung haben, die so nicht zutrifft. Und hier darf man Großmut zeigen. Ich will sie mal wegtun. Ihr habt die Mistel. Hier ist alles möglich, ne?
Es gibt verschiedene Wahrnehmungen der Wahrheit. Jeder hat seine eigene Wahrheit. Da bin ich im Leben auch schon oft dran gestoßen und es ist mir auch nicht mehr dran, jemanden von meiner Wahrheit zu überzeugen. Hier geht es auch darum, wenn man sich hier grundlos Sorgen macht, was ist die Realität, was ist die Wahrheit dahinter. So, wir haben Entscheidungen treffen, Intuition mit einbeziehen für alles, was wir auf den Weg bringen. Und das Thema, man ist nicht vollkommen genug. Man fühlt sich nicht gut genug, man hat etwas nicht verdient, Fehler, die man mal gemacht hat, nicht loslassen können. Also Selbstvergebung ist hier wichtig. Der Wunsch ist in Reichweite. Bei euch sind die sentimentalen Gefühle, die können hier auch aus der Liebe kommen, ne? Eine ungelebte Liebe oder eine Partnerschaft, die nicht so funktioniert hat, wo man vielleicht auch etwas nicht richtig erkannt hat. Möglicherweise tritt hier auch in Partnerschaften oder in emotionalen Dingen eine Wunscherfüllung ein. Hier wird sich etwas zu unseren Gunsten entwickeln. Ihr klärt auf, ihr kommt weiter, ihr tritt aus dem Nebel in den Flow. Auch langfristig wird hier eure Lebensreise angezeigt. Und hier dürft ihr vielleicht noch ein bisschen warten, bis die Nebel klarer sind oder weg sind, um voranzugehen. Weil hier macht ihr euch um etwas Sorgen oder irrt euch, was euren Weg betrifft. Und diese Kurskorrektur, die wir mit der 5 von dem Würfel vorher auch hatten, da lasst man Vergangenes los, da geht man mit Schwung voran, da ist eine komplette Veränderung, die auch erlöst. Wir haben hier Amors Pfeil und ihr habt die heilige Insel mit dem Thema Einsamkeit. Ja, die Karte sagt euch, dass ihr einige Zeit allein verbringen dürft, dass das auch bedeuten kann, dass man eigene Entscheidungen trifft, statt, das habt ihr hier, ne? Trifft eine Entscheidung, statt auf Urteil oder Anweisung von anderen zu hören, sich von der Masse abheben, Selbstzufriedenheit, Selbstständigkeit, Eigenverantwortung, Individualität in die Projekte einbringen. Wenn hier irgendwie kräfteraubende Beziehungsmuster sind, so kann es an der Zeit sein, ein bisschen Abstand zu leben, auf sein eigenes Leben zu gucken, sich neu zu ordnen. Und hier ist auch im Rückzug, wird man wachsen, ne? Damit man die Selbsttransformation irgendwie gut angehen kann. Hier kann auch sein mit den sentimentalen Gefühlen, dass man irgendwas, was in der Vergangenheit war, emotional noch sehr bearbeitet oder da auch irgendwas von der Erinnerung überlagert wird, ne? So, ihr habt 2 Vögelchen, den Hausrotschwanz. Ich bringe dir Klarheit, intuitive Gabe und Heiterkeit. Wenn das Klarheit, ne? Hier haben wir den Nebel. Wenn das Leben wieder einmal den Zweifel hereinspült, dann halte inne, berühre den Zweifel und dann gib dem Vertrauen Platz. Der Rotkardinal. Guckt mal, wenn du Single bist, wird dir die Liebe zukommen und hier hast du Amors Pfeil. Falls du in einer Beziehung bist, wird die Leidenschaft bald wieder aufleben und solltest du untreu sein, wirst du ermahnt, dem Partner treu zu sein. So, wunderschön. Ich wünsche euch einen prima Tag, ihr Lieben. Ich drücke euch bis morgen.